werden doch jetzt nicht schlapp machen. Hopp, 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 noch ein paar Schritte, machen Sie es voll geschafft. Nee. Mir wär's ganz miserabel. Das ist doch nicht neidisch. Ihr Gigs ja schlimmer wie altes Skitour. Bert, ich wollte echt nicht bleiben mit meiner Sorge, aber ich glaube, ich habe mir den Herzklopf verstuscht. Ich der Erste sagen, ihr seid ziemlich ingerust, ja. Aber in der Zukunft wird sich die Sache schon noch ändern. Bert, wie kann man da nur so viele Dinge inkaufen? Man denkt mal, es gibt ein drittes Weltkrieg, ne? Aber da können wir ich selber auf Ehre noch. Weil ihr sind ja so großzügig. Und die ganze Familie hängen und doch. Das wird bei mir nicht gehen. Bert, ich habe nicht anders machen. Seit der Christ hat Claire seiner Freundin die Praxis übernommen. Und er muss das erste Fenster in der Wohnung finden. Und das ist nicht so einfach. Darum sind sie vorläufig bei uns, voilà. Ah ja, uns, das stellen natürlich an. Eigentlich hat doch seine Wohnung in Straßenreich. Hat es vielleicht die Schlüssel verloren? Bert, ihr seid doch armer Jung gewesen. Noch wissen wir ja, wie es ist, wenn man verliebt ist, bis hinter den Ohren oder nicht. Ja, und die geschiedene Frau ist die auch nicht bis hinter den Ohren. Die wisst ja gar nicht mehr. Die ist ja schon einen ganzen Monat da. Man fragt sich, was die noch zu sagen hat da hinten. Ja, ich weiß. Ich habe noch immer ein zu gutes Herz gehabt. Raymond, ich hätte sagen, wir sollten uns von jetzt ab du sagen. Weißt du, außer dir kann ich mir niemand vorstellen, wo da nicht genug ist, dass deine Ex-Windmühle noch dahinter vertragen. Schick sie doch zum Teufel, da siehst du nicht hell. Sie hat sie noch abziehen auf die Lovi. Lovi? Ja. Das ist das Geld der Fenster, ne? Ja. Pass auf, wie schnell hat sie dich um den Finger gewickelt, ne? Ja, ich weiß, dass ich einen klaren Kopf muss behalten auf die Affäre, ich weiß es. Ja. Ja, die machen mich ganz fertig, die Lieferer. Was ist das? Du hast noch nicht mit dem Vater geredet? War nicht das so? Ich probier's jeden Tag, aber er geht mir ständig aus dem Weg. Tiens, quand on parle de Mutter, ich will jetzt musst du los. Vater, blöd ist nicht so. Das Bert macht's ja schon. Das Bert kann ja auch nicht alles machen. Ja? Und jemand muss sich doch noch kümmern von der Nase. Vorher hat das Bert nur Frühstück von 2 Personen gekommen. Momentan von einem halben Regiment. Il y a nuance. Ha, schon mal. Jetzt, wie dich der Patrick in der Praxis remplaciert hat, wirst du ein bisschen mehr Zeit für die Mama finden, ne? Ja, und wer geht einkaufen, dass ihr jetzt mittags essen? Ihr zwei Fisch. Ja? Ich habe jetzt keine Zeit. Jetzt. Da machen wir die Tiere auf da. Wir alles haben. Der hat doch immer unsere Cousin. War nicht das so? Stiefel da noch, wie wenn was notwendig hätte, Kommissionen zu machen und so rumzuschleppen, wie so müde ist. Nur da, ne? Mensch, du, ich will mal vom Marktplatz den Ben ablaufen. Ich kann sowieso den Patrick nicht zu lange verlängern lassen, ne? Wie schnell muss er mich wieder holen, dass er wieder die Moral hat? Die Nachbarn probiert mich nicht zu ekeln, das wird aber nicht anbringen. Ich lasse nämlich nicht so schnell los. Ich muss gleich zum Florence gehen, es soll sich jetzt in volle lohnen. Der Teufel soll da holen. Jetzt, wie er in der Retraite ist, kann er sich doch ein bisschen mehr auf seine Familie bekommen. Nachher klingt, dass sich der Mama nicht hängen lässt.
Aber noch in der Monat, jetzt bald sieht das so richtig stolz. Scheiße. Das ist jetzt richtig scheiße. Ja, was ist denn los, Patrick? Du bist ja ganz durcheinander. Jo, red mir nicht. Ich habe einen so schlechten Tag erwischt. Mir gerade überhaupt gar nichts seit Morgen. Ich muss erst mal meine Pause machen. Ja, bist du schon mit der Mann an Felicität fertig, schwach? Jo, Herr Dank. Kein anständiger Detartrage kann ich machen, wenn der Nervbändel in die Höhe hüpft, an jedem Sound wie er so kleiner auf. Ich habe müssen anästhesieren. Nur habe ich schon zu schwere Hand gehabt. Und jetzt ist es einfach den ganz eingeschlafen. Und schläft da hinten im Sitz wie ein Rad. Erst sagt sie schleicht. Erst. Oh, du armer Tropfen. Machst du erst einmal ein Kaskut nach, wer es dir nicht verliehen. Was ist denn dann gewöhnlich am Morgen essen? Ein frisches Bier und ein warmer Brettschel. Kein Kaffee? Du, ich weiß nicht, ob der Vater das daheim hat, ne? Papst, kann schnell kommen? Ja, was ist da schon wieder? Was ist da schon wieder? Ja, was ist da schon wieder los? Keine Minute hab ich hoch. Der Patrick braucht ein warmes Brettchen und ein frisches Bier fürs Morgen essen. Was will der? Ein warmes Brettchen, ein frisches Bier. Ja, ist mal, wir haben ja keine Wirtschaft da. Ja, wie will denn so der Patrick anständig schaffen, wenn er muss in so schlechte Konditionen schaffen, nur mit seinem Fuß hat? Ja, und ganz professionelles Gerät. Wie geht's voran, Herr Kollege? Also, ich wollte nicht kritisieren, nicht? Aber das Salbenmaterial da hinten ist total überlebt. Was ist das? Das können Sie gerade in Bernming, Ober- und Sohn in Tischetri feiern. Da hast du noch gar nichts davon gesagt, ha? Oh, Mutter, jetzt musst du dich noch bei uns abschingen. Und mit dem Material aus dem Zweiten Weltkrieg muss man das erst einmal fertig werden, nicht? Und das Licht ist gar nicht an meine Arme angepasst. Eine reine Katastrophe. Was ist das? Das ist der Dank, was ihnen hilft. Ich glaub, der Kerl hat sie nicht mehr alle. Ja, also, dass das gut wäre, gell? Ich habe noch immer genug Sinn hinter der Lampe, gell? Und musst dich nur nicht so der Hals stellen, du Rotznase, gell? Ich habe nur eins gemerkt, da sitzt du da, dass deine Jungen nichts mehr gut genug ist. Und stellst dich nur mal nicht so auf deine Hänger, bis wo größer sind wie ich, gell? Ich bin vielleicht noch ein bisschen unerfahren, nicht? Ah, ich glaub's, ja. Aber ein altes Gut weiß, dass er immer seine Taschenlampe auf sich muss haben. Und hey, mit meiner Relupiat entdecke ich jedes Lächeln. Ah, ja. T'as raison, mon chéri, on n'est jamais mieux servi que par soi-même, hein? Ja, was ist denn jetzt mit Ja. dem Brettchen und mit dem Bier? Also, die bringen mir noch den Schwind so an der Hals, ja? Also, ich will schnell Geld oder? Und Brettchen holen und ein Bier, dass der Rotznasel kann wieder schaffen da hin. On m'a überhaupt nichts von dir. Non, mais bon, c'est pénible sur les bords, hein? Und ich wollte noch ein bisschen Geduld, Schatz. Ich wollte wieder, dass ihr Planning der Rendezvous jetzt ganz futsch ist. Aber Claire, nur mal die Ruhe kann es bringen. Hey, was liegt, die kann ich machen. Ja, die haben wir nur eine gemacht. Hey, ich meine, sind schon 2 Patienten vor der Orte im Wartesaal gesessen. Stell dir das vor, vor der Orte. Hast du noch Worte? Ja, ich kann da nicht eingreifen, wenn ich noch nicht richtig schwach bin. Umso rumlicher passiert das. Und ja, das liebe ich alle weg. Der Bill sogar mich anständig im Dreck rumschmieren. Ja, was hast du schon noch gemacht? Ja, die 2 Fragen habe ich gerade zum Tee geschickt. Das soll gerade mal durchkommen, wenn ich schon mal besser drauf bin. Und auch ein bisschen gewöhnt sind. Oh, Patrick, hast du einen festen Charakter? Aber Claire, Ordnung ist doch selber Leben, ne? Und der Genuss der anderen.
du Hallo drin, knatschst du mal nicht so stierig. Siehst du nicht, dass wir im Leid sind? Nur ich hoffe, dass du uns ein bisschen mehr Respekt zeigst und dass du deinen Arsch bewegst. Stimmt's oder habe ich recht? Patrick! Ich will euch mal etwas erzählen. Letztens hat unser Rex den ganzen Tag gebohrt und gebohrt. Es ist einfach nicht mehr auszuhalten gewesen. Noch ist meine Fritzle ausgestimmt und hat immer mal anständig Schmotte gegeben. Stimmt's oder habe ich recht? Hier haben wir einen Hund verschlagen und hier kommen sie zum Zahnarzt. Dann müssen sie Fuß haben. Nee. Er ist doch immer so, hat immer so geglänzt wie so Dreckämmer und ist immer voll weiß gewesen. Und der Fritzl hat nichts Gescheiteres gefunden und ist an und hat den Hund gebissen. Was? Er hat den Hund gebissen? Wir sind nur da noch mehr, wir sind Fuß haben. Ja, das wäre ja alles halb so schlimm. Nur seine Gäste dreht der Fritzl seine Klappe nicht mehr auf. Stimmt's oder habe ich recht? Ja, was hat der Fries an den Zähnen? Ja, davon das jetzt doch nicht, oder? Davon habe ich schon noch nichts gehört. Und von was in ihrem Leid ist jemand eine gestarke Familie. Jo, das ist eine große Erlesung, wenn ich so sehe. Stimmt's oder habe ich recht? Mein Beileid. Wir müssen mein Beileid. Das ist sicher ein Großvater, der wieder zugemacht hat, oder? Er hat nicht mehr fressen. Er hat nicht mehr süffen. Und wenn er zweimal um Siesel herumgedreht ist, hat er sich mit so anlegen. Er ist halt arg mitgenommen gewesen. Ja, der arme Kopf ist alle müssen leiden. Also immer so voll kann man sich schon mal vorstellen, eben Doktor nicht sagen, nicht so erleichtern. Ne? Also ich wäre mal persönlich davor. Ja Mensch, du wärst doch nicht geworden, du Simpel. Ich habe in der Recht Suppenflaschen Kamel geschmissen und es anständig gemischt mit rotem Gift. Und dann hat er sein letztes Fest nachgeschleppt. Es ist ein guter Totschädel. Stimmt's oder habe ich recht? Jesus, das ist aber ein bisschen radikal. Kriegen Sie nicht? Er hat sich noch einmal gestreckt, noch einmal rumgedreht und dann ist er halt eingeschlafen. Doch, es ist ein guter Totschädel. Oh, du großer Himmel. Und in einem Mischtüfer haben wir ein schönes Loch geduldet. Stimmt's oder habe ich recht? Ihr hattet den Herrn gefragt, für den das sie da hat. Oh je, das ist ein Licht gewesen. Mensch, Meier, ich darf gar nicht mehr dran denken. Noch haben wir noch einen letzten Vater unserer angestrudelt und haben ihm eine letzte Musik gemacht. Und da sind wir gestanden vom Loch und haben ihm einen letzten Adieu gesagt. Oh je, das ist ein Erlebnis gewesen. Ich habe mir ins Herz recht. In dieser Stimmung kann schon mehr wie ein Schiff hingehen. Es ist aber jahrelang ein guter Hund gewesen, Rex. Steht
Aber wenn es wieder zu sich kommt, mache ich eben wieder mit dem Mittag. Oder will ich mir gerne ihre von anlüpfen. Was man nicht alles muss machen. So, wenn Sie gerade da hängen, dann packen Sie sie nicht so, ja? Nein, muss genau schauen, ja? Bringen nichts. Nein, das passiert nichts. Hola! Morgen ist nichts instant. Weil sie bei der Stelle die Bluke am Nachtschwab. Ich freue mich, was der Dreckbosche inkomisch und in der Hund bisse, wenn man doch weiß, dass er schon jahrelang nicht mehr geschrubbt worden ist. Und ich freue mich, was der Vater alles so lange macht. Er hat schon Ewigkeit für die Brettschle zu holen. Und so lange wie der Patrick nichts im Mörder hat, ist so eine richtige Katastrophe da hinten. Ich will halt schnell in der Küche gehen und will ihm im Schatz eine Leberwurst mehr richten, wie er so gerne hat. Und nun der Bib, ein Leberwurstflote. Oh, und was soll in den Milchkaffee tun? Das ist am Ende noch um 11 Uhr Not. Oh, das habe ich schon eine Schuld mit jetzt. Ich will schnell danach zum Mund springen mit und wirklich Drehpunkt holen. Wenn wir nämlich mit Fritzels in der Bauchhaube wieder aufgeht, ist der Waschitstonin mit alle 2 Wochen. Die 2 machen mit mir gerade was er will. Also ich habe gemerkt, dass ich in der Pension bin. Heute die Stimme vorzuspringen, das wird ja alles schlimmer. Komm, ganz ehrlich, mitholen. Jesus Gott doch, wenn ich schon bist, jetzt hält dich an der Wiede. Ja, Werner, bist du das? Ja, dich muss man doch das erste Mal erkennen. So, ja, wie bin schon du gemustert? Ah, du lass der Busch ankommen. Hallo, ne? Ich werde sich überlegen. Und Achtung! Sag du mir einmal, kennst du dich? Achtung, sie ist nicht fertig. Jetzt gehe ich mich in der Süddeutschland-Provinz hinstellen. Ein Pyjama habe ich schon einen. Werner, das ist kein Pyjama, das ist ein Kimono und das zieht sich so an. Ja. Ach so, ja, Achtung, was? Sie sind nur reden, denn es geht nur auf Männer und Frauen. Schon gemeint, du willst der Schüler gehen, wo eine Finger weißt, weil Schüler ist Kontakt. Nein, das ist hauptsächlich, wenn es um Ballen geht, dann wissen wir nicht, wenn es alle mehr Spaß macht. Ja. Ich verstehe alles noch nicht. Kannst du mich vielleicht ein bisschen erklären da? Mensch, einmal bist du schwer vom Begriff. Wenn ich an die Finger will, muss ich doch jung und flott aussehen und nicht mehr so eine alte Kühe haben. Ja, aber hör dich doch einmal an. Findest du nicht, dass du in Trieb da in deine Scholerboven klettert da? Nein, Gott. Ich finde das ganz flott und intelligent. Ja, Werner, ich halte dich schon als intelligent, und wenn man dich nicht geschält hat, nicht von uns 20 Jahren gesehen hat. Nur hör dich doch einmal an, du siehst aus wie so ein Messdiener oder so Kommunionsbibel, aber doch nicht wie ein anständiger Kerl, der auf der Sohre ist von einer anständigen Frau, verstehst du? Du machst dich schon lächerlich so. Na, du hast ihm etwas auszusetzen.
Du bist ein richtiger Schikanenbuckel. Aber helfen darfst du mir nicht. Ich hab jetzt keine Zeit, ich hab keine Zeit. Keine Zeit? Du hast ja jetzt Pension, hast nichts anderes mehr zu machen und zu mir sagst, ich hab keine Zeit. Red du mir nicht von der Rolltreppe, sieh dir, dass ich an der Rolltreppe sitze, komm ich nie mehr herum. Ja, aber was dir zu lieb, wenn ich da ein bisschen behilflich bin. Jetzt weißt du was, jetzt gehst du mal mit mir auf in mein Zimmer. Ich will mal schauen, ob ich dir ein paar anpassen, die Klamotten finde, dass du durch das Fenster nicht schlafen kannst, weil ja so, dass du dich schön blamieren. Also komm schon auf. Ich komm. Na, jetzt weiß ich nicht, was der aufladen hat. Wenn sie immer so richtig auf die Leber schlagen, ha? Nichts besser wie ein gutes Bier und Urin. Also eher wohl in meinen Bauch. Ja, was ist? Komm schnell! Junge, geht mir zwischen Engelmund in der Holzbrunst. Nein! Nee, das geht's doch nicht. Jetzt hat der Dämon sich den ganzen Marsch abblockiert. Und jetzt bin ich gezwungen, diese gewöhnliche Mädel zu treffen. Claire! Claire! Ja, wo bliebst denn du so lang? Ha, ist das heute Morgen wieder ein Scheiße? Oui, mon chéri, je suis là. Ich bin auch noch nicht gelöst, aber ich habe nicht ein Brettchen im ganzen Haus gefunden. Alter, Leo, zwei auf dem Tisch. Nur mit einem leeren Glas Bier wird es mir wahrscheinlich im Hals stecken bleiben. Ja, ist der Vater schon zurückgekommen? Ja, hat er sogar den Bier leer getrunken. Und ist Fuß ab. Hör jetzt mal gut zu. So geht es nicht weiter. Ich brauche jetzt sofort ein Bier. Ohne Krieg. Was musst du noch haben? Ein Krieg? Ja, ein Krieg, wo man gewöhnlich dann vor einem Auto in Luft schweben. Wenn du Blatt hast, hast du eine Manivelle dran und siehst nicht, was ist. Stehst auf so Boden, noch drehst du mit Manivelle und noch geht's hinterher, nicht? Mensch, der Typ, das Rostgebiss geht von allein auf. Weißt du, das Auto steht gerade wie von der Straße, da du hast die Schlüssel und sie noch der Schiele an, das ist schon gefährlich. Und holen wir schnell der Kriegerin, s'il te plaît. Was? Wo steckt genau dieser Krieg? Mais mon chou, ja, hast du den Permis oder hast du ihn nicht? Non, mais c'est fou, ça! Er ist wieder gut, hein? Ich habe noch nie keinen Krieg gebrüscht. Das ist doch geschehen für die Männer benutzen und nicht die Frauen. Und c'est fou, ça, hein? Paps, bist du daheim? Kannst du schnell gucken? Also ich freue mich, was er den ganzen Tag zu machen hat. Ne? Jetzt probiere mal die verschiedenen Gläser an, ich begriff wieder zurück. Also, keine Sekunde kann ich Zeit, keine Sekunde. Mal links, mal rechts, mal hinten, mal vorne, ich werde auf vorweg. Was ist das schon wieder? Paps, ich brüche unbedingt einen Krieg. Ein Krieg, warum hast du Blatt gefangen? Hey, Paps, freue mich jetzt nicht so viel und hol mir, wenn's beliebt, eine Kriegerin. Da hast du den Schlüssel, das Auto steht auf der anderen Seite von der Straße und da hast du die Idee. Ja, meinst du, dass ich nichts anderes zu machen, als mit dir jetzt den Krieg holen? Gib mal, du hast doch schließlich einen Rebell wie ich, oder nicht? Non, mais c'est fou, ça. Vor mal, wie ich gewünscht habe, vor mal, wie ich dir etwas verlange. Nee, ich weiß mal nicht mehr, wo mir der Kopf steht. Ich schlafe auf Loch, wenn es so weiter geht. Ja, ich bringe mich nach Hause, ihr. Denkt mal an mich. Und dann hat er immer etwas auszusetzen und immer etwas zu
c'est devenu un vieux clou, hein. Ich will heute schnell in die Küche gehen und will ihm im Schatz ein Bier holen. Ich werde nicht ganz verliert. Es ist doch wahr, für was man heutzutage noch von einer Scheidung hat. Früher hast du wenigstens gut davon lernen, aber wenn du heute zweimal im Monat ins Cora gehst und in der Kadi gehst, ist deine Pension alimentaire verflogen. Enfin, liebes, wenn heute deine Scheidung zu viel Schwierigkeiten macht, nur musst du eben wieder zur Trennung gehen. Das ist ja gerade der brennende Punkt. Es würde mich nämlich wundern, dass der Demo so taub ist und seinen alten Babysitter wieder zurücknimmt. Die alte Knepp hat schon nur auf junges Gemüse abgesehen. Das muss man mit einer alten Socke mit in den Kauf nehmen. Du musst jung und reizend aussehen. Das er wiederum Appetit kriegt. Schau dich einmal an, du bist bleich wie der Tod. Für deine altmodische Lumpe, die dich gar nicht reden. Du stellst schon wie du nicht abgeholt. Ich kann es drehen, wie ich will. Es gibt für mich keine andere Lesung mehr. Ich gehe jetzt in den Koffer auspacken und du hast genau 5 Minuten für mich anständig rumgekriegt. Jetzt will Ginette seine Allstie wieder um Schwab machen und sieht aus wie so schier besser. Also nicht, da kann man reden von dem Blödsinn. Verstehen Sie doch, Felicität, ich habe jetzt keine Zeit, Ja, aber von der Resto du Cœur muss man sicher ein bisschen Zeit annehmen. Voilà. Ja, ich weiß, aber jetzt nicht, ich habe jetzt keine Zeit. Ja, aber er, wo eine Chance hat und im Leben durch den Zaun brechen, er würde doch ein bisschen Zeit annehmen von die armen Leuten. Ah je. Ja, so, aber jetzt nicht gleich. Was ist? Hast du gekriegt? Enfin, ce n'est pas trop tôt, hein? Mensch, das hat schon Ewigkeit gedauert. Jetzt bin ich doch gespannt, wie mit der Großkette mit dem Beschwer da umgeht, ne? Voilà. Schon früher hat es mal ein Merci Papa gegeben, aber das ist ja heutzutage nicht mehr modern. Ja? Heutzutage haben ja die Jungen den Verstand mit dem Schulleben vergessen. Ja. Und so etwas ist noch meine Tochter. Doch der Zaunbrecher ist ihn doch ziemlich ambitioniert. Ja, warum denn? Heute soll nämlich ein großes Hodelschlepper kommen voll war und dann ist abgelockt werden. Was? Ein ganzes Zartenschlepper voll war? Ja, haben ja nicht kleiner gefunden. Aber nee. Aber mach echt nichts draus. In so 3-4 Stunden haben wir es geschafft. Was, 3-4 Stunden nehmen? Dann bin ich denn, ich kann mich schon nicht durchschneiden, verstehen Sie doch? Hey, Kumpel! Hey, was hast du mit deiner Oberhose gerichtet? Ist hier viel zu groß. Ich bin ja da innen, wie sonst wer eigentlich mal immer. Und ich bin ich nicht so übel gewöhnt, ja? Ach, du bist jetzt nicht verrückt, gell? Ja? Ich hab kein Düsenjäger am Arsch. Jetzt steht ich Raum in Flammen. Immer wenn du so an, gell, du bist ein Tagsbäuchenball. Felicität, musst mich nicht mehr hüpfen, gell? Du kommst da rein wie der Teufel zum Halleluja, ohne ihn gehört, gell? Da tut sie mich noch so anglotschen wie ein Kamel. Will ich der Foto? Richtig schön präsig siehst du aus, aber mach mir jetzt einen Gefallen und zieh durch das Blöbeschaftle da. Was soll ich ansehen? Zieh durch das Blöbeschaftle da. Ein Blöbeschopf, gleich. Der Zahnbrecher da bleiben! Da bleiben! Hey, heutzutage sind wir Blöbeschopf, nein. Findet man keine Prinzessin mehr, Nee. Der Resto du Cœur von Finchling muss unbedingt helfen. Ha? Ich hoffe, dass ihr 22 Minuten da steht, um mir zu helfen. Herr Stein? Ich habe noch keine 2 Schritte in der Rücktritt gemacht und schon ist mir das Leben verleden. Ja, Herren, wir sind doch alle völlig schuldig. Und sowieso, ha? Jetzt, wo ihr der Rücktritt sind,
nicht gar nicht kommen mit vielen Ausreden. Jetzt habe ich sie da und dort. Verstanden? In 20 Minuten da einer von mir helfen. Ha? Bis gleich. Bis gleich. 20 Minuten, ha? Warte, bis gleich. Du, die Schwärme zeigt mir so langsam zum Ausschau. Du, weißt du was? Nee. Ich fange an zu schwitzen, so, und ja. das hat der Schlepper. Den habe ich mir nicht bestellt. Da hat 10 Grad selber abgeladen, gell? Aber Uns geht's ja nichts an, nicht? Und wie geht's jetzt bitte? jetzt lass mich schon mal ein bisschen Ruhe. Jetzt vergesst mich schon mal. Okay? Du, aber weißt du was? Eine bessere Wirtschaft wie deine Wohnung könnte ich mir nicht vorstellen. Jedes Mal, wie ich da reinkomme, steht noch ein Bier. Das ist ja phänomenal. Ferner, weißt du was? Ja. Ich komm gar nicht mehr dazu, wo ein Bier trinke, ich überlege das. Ja? Ich komm noch neben den Kopf, wenn es so weiter steht. Und dann sollten wir noch einer mal reden von der Rücktritt. Dann gehe ich direkt mit der Luft. Verstehst Du bist ja auch noch haben. Da hast du schon gedacht. Kommissionen machen und über den Märkte ist eins. Aber jetzt muss ich doch ein ernstes Werk mit tun. Denn jetzt wird nämlich gekocht in der Küche. Und der Remo muss jetzt lernen kochen. Ich will der jungen Retraite sofort mit nehmen. Nicht aus der sich einfach noch langwilchen und sich das Leben lange da auf den Fuhlpilz legt. Remo! Remo! Ich hab keine Zeit! Eine Nacht neben Zeit! Wenn's beliebt, Remo! Der war doch nicht, wenn der also sich so fliegt. Lass uns gar nicht froh. So, wärst du mal ziehen, deine Gläser, wärst du ein Bomber-Effekt machen. Also, nee, wenn es so weiter steht, komm ich noch neben den Kopf. Gut, dann mach mich kurz Fiese da hin. Was ist der Moment da schon wieder? Remo, ich will dir etwas ans Herz legen. Weißt du, wo man sich vom aktiven Leben zurückzieht, wo das noch lange nicht heißt, dass man unbedingt muss ein Fullensleben führen. Fullensleben? Aber Jesus, musst bremsen, ha? Jesus, musst bremsen. Nee, Mensch, dann tu das ist mir jeder das simpel gemacht. In meine alten Jahre. Remo, sei doch verständig. Ich schaue dir schon heran zu, wie du ganz phlegmatisch da rumtrottelst und der Witze ich in der Küche und muss ganz Arbeit allein machen. Nee, den Spring kannst du aus dem Kopf machen. Ich mach nicht mehr so weiter. Aber du bist schon schließlich bezahlt. Von der Arbeit da hinten machen oder nicht? Eben nicht mehr. Das Blättchen ist jetzt für mich gedreht. Remo, 3 Jahre lang bin ich da hinten und ich habe es nicht alle da Licht gehabt. Obwohl wir zwei haben uns immer ziemlich gut angepasst und gut verstanden. Heute könnte ich natürlich direkt nehmen und widerstehen. Aber der Schritt, der wird mir unglaublich schwer fallen. Das könnte ich nicht übers Herz bringen. Es hört sich vielleicht ein bisschen blöd und kindisch an, aber ich bin in der Meinung, Remo, dass wir uns noch viel zusammen haben. Mensch, nicht an. Schön, Bertha. Wie schön hast du jetzt dein Herz geleert, Ei, du wärst doch nicht romantisch, wäre? Ich kenn dich ja gar nicht mehr. Jo, steck doch auf. Schau, ich bin ja noch ganz rot. Oh, schön rot ist ja auch nicht wüst, oder nicht? Der erste Fall, du mir jetzt machen kannst, ist mit mir in die Küche gehen und mit mir lernen kochen. Nee, kochen, Bertha. Du kannst alles verlangen,
kochen, ey. Das geht ja eine Katastrophe geht das. Freund, es ist noch keine Gelehrte vom Himmel voll. Deswegen werde ich auch viel Verständnis vermitteln. So, jetzt ziehen wir das Pferd doch da an. Voilà. Muss das hin? Ja, es muss jetzt sein. So, und jetzt loben nicht so viel ab von der Wolze. Oh ja, wo muss das hin? Ich bin schwarz, das wird eine Katastrophe, das ist katastrophisch und kochen, ey. Ja. Also, was macht man nicht alles im Leben, dass man nur ein bisschen gefällt? Nee, um Himmels Willen, ja kein Lippenstift. Bloß ein bisschen Funke ins Gesicht. Das ist nicht so gleich üssig. Das langt immer raus. Männer haben nicht gern Frauen wie uns sind, wenn wir so Honig mehr. Hoffentlich nutzt er schon ich noch auf Lochkatze Fuß. Wenn deine herzgebuckelte Erregung, gell, stellst dich schön groß und machst kein so buckeln wie so groß mit dir. Du stehst ja wie bestellt und nicht abgeholt. Hast du noch andere so Komplimente auf Löwe, dass der Fahrer da geht mir schon auf die Nerven. Wenn ein Ring kommt, musst du sofort ein Giegel schießen. Und wenn der in Sprech kommt, red schon von Sorgen und männlichen Karriere. Die bekannte 4F. Fische, Fühlenzer, Fußball und Fehler. Und schluckst unsere bekannte 3K noch Kaffee, Kuchen und Kultur. Florence, du machst mich noch ganz nicht. Du musst auch noch die Postur zählen. Löw nicht an. Der Kopf ein bisschen ins Knie, aber der Plafond, der Büsch ein Nähen, Brust der Rüß, dass er sieht, dass Material da ist. So? Mensch, Maja, nicht artikuliert, dass ich mich nie mehr bewegen kann. Heilige Strohsack, das sag ich doch nicht gebunden. Du hast gut redet, ich wollte dich sehen, an meinem Platz hättest dich auch so dumm schicken. Merkt er eins, vor einem Mann und den Finger wickeln, musst du ihn anhängen. Das ist doch kein Hexenwerk. Regarde, prends-en ta graine. Donnerwetter, noch einmal, das geht's doch nicht. Wow! Alors, beau gosse. Soyez en moi jetzt. Das Flo ist immer so für dich. Und Flo ist ein bisschen näher gekommen. Ja, was ist denn das für eine Premium da? Du kannst dein Herz bei mir ruhig erleichtern. Ich bin immer open. Was bist du? Ich bin bereit. Aber das ist nicht unbedingt notwendig. Ne? Oh, mein Schnuckelputzi. Hast du schöne und feste Muskeln. Wir zwei können bestimmt machen miteinander. Wärst du sehen, wenn ich dich auf hohe Türe bringe? Jetzt wirst du langsam nervig, ja? Du, ich gewinne ich das extra Biese. Ich bin immer schwach. Wieso, was soll ich denn eigentlich? Non mais c'est fou ça! Martin ist doch schon weg von mir, Patrick. Zum Stich alle beide schwarz waren und über Käse miteinander wackeln. Was willst denn du? Ich lass mal von niemandem eine Strichwurstrechnung ziehen. Und wenn es nicht verstanden und mir anständig im Geschäft will pushen, dann werde ich da alle beide Krallen ziehen. Non mais quoi encore? Und du, Mama, du stehst neben dran und dann zieht dich nach dabei? Ja, Herr, mal, wie kann ich das wissen, dass du in deinen Kerren verknallt bist? Wir werden noch Freude dürfen, wenn wir vierische Tiger rüsten. Was? Zum Glück habe ich ein rübisches Gemüt, sonst hätte ich dort besser über den Schädel über den Schwaden tragen. Stopp! Hey. Ich brauch doch kein Wein, wenn ich in der Klemme sitze. Also ich kann jetzt machen, was ich will. Ich bringe einfach sie Mühe mehr auf. Hey Schatz, vielleicht kann dir ein paar von uns helfen. Möchtest du nicht? T'as raison, mon chéri, ich will nur sofort rufen. So,
Hans, ganz schnell kommen, der Patrick will etwas wissen. Hans, ganz schnell kommen! Ich hab keine Zeit! Mit der Bühne! Hey, bon, ich freue mich, was er den ganzen Tag zu jäten hat. Das ist doch eine kalte Misere jedes Mal. Jedes Mal, wenn ich jetzt am Morgen bin, kommst du immer und machst mir zu sehen, heiß, hä? Ja, was ist ja schon wieder? Du siehst mir's einmal wieder. Wie wir dich in Opfer empfängst, immer der Ausrede musst so, wenn wir zu viel sind. Du sollst nicht nicht abschießen, oh nein. C'est vraiment navrant, hein? Vor morgen, wo der Patrick dich grüßt. Ja, wo glänzt das schon wieder? Bei dem letzten Patient ist er ganz gelähmt, einfach nicht mehr aufzubringen. Also, ich bin fassungslos. Ja, sag du mir, schaffst du da mit dem Material da hinten? Schon alles probiert. Aber momentan habe ich keine andere Lösung gefunden. Ja, bist du Garagist oder bist du Zahnarzt? Du Simpel! Voilà. Und schon kommen der erste Rückwasch. Guten Morgen, die gerade in der Praxis sitzen. Wir suchen eine Lösung, Ihnen schnellsten Weg zu deblockieren. Komm mal. Jesus, was der sicher laut. Nee. Ein Bogenzott. Also, Meister Fritzl, hast du das Müll in der Schublade gelassen? Machen wir mal. Ja, heißt, jetzt mach doch keine so Kästbrille. Ja? Du machst schon mal eine Rostlache. Was ist? Alle Fritzen sind in den Wies gefangen. Und hoffentlich haben sie es hingeschlagen. Schon kommt der mehr hier nicht ins Nest. Jesus, und die Elite Peter sagt an. Ja. Jetzt will ich noch mal da! Jetzt will ich noch mal Und dann isst doch du so gerne. ja, die alarme Wurst! Und dann kommt er noch Fabi Mundstück! Der beste Lammewurst, was geht! Und schon ist ein Windsting. Mensch, machst du mich jetzt auch noch verrückt? Jetzt kannst du mich schon mal vergessen, siehst du nicht, dass ich da hänge.